Josef von Eichendorff, der Riese Es saß ein Mann gefangen, auf einem hohen Turm, Die Wetterfehnlein klangen, gar seltsam in den Sturm. Und draußen hört er ringen, verworner Ströme gang, Dazwischen Vöglein singen und heller Waffenklang. Ein Liedlein scholgerlustig, heißer, solange Gott will, Und wilder Menge tosen, dann wieder totenstill. So tausend Stimmen irren, wie Wind im Meere gehen, Sich teilen und verwirren, er konnte nichts verstehen. Doch spürt er, wer ihn grüße, mit Schaudern und mit Lust, Es rührt ihm wie ein Riese das Leben an die Burst.